Heute lese ich euch ein Buch vor, das ich vor fast 30 Jahren zufällig gefunden habe und das all meinen Kindern sehr gut gefallen hat und das auch meine Enkel gerne hören. Es ist ein bisschen merkwürdig, aber ein wunderschönes Buch über das, was Kinder können und über Freunde. Das Buch heißt Bimbo und sein Vogel. Martin Auer und Simone Klages, die das Buch geschrieben haben, sind Österreicher und deswegen kommen vielleicht manche Wörter da drin vor, die ihr nicht kennt. Dann lasst sie euch von euren Eltern erklären. Bimbo und sein Vogel. Eines Tages sagte Bimbo zu seinen Eltern: Ich will einen Vogel haben. Ach du meine Güte, sagte die Mutter. Na, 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 sagte der Vater. Einen schönen Vogel, aber nicht in einem Käfig. Ach du meine Güte, sagte die Mutter. Na, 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 sagte der Vater. Und der bei mir im Bett schläft und mit mir Frühstück isst. Ach du meine Güte, sagte die Mutter. Na, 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 sagte der Vater. Kriege ich jetzt so einen Vogel oder nicht? Ein Vogel kommt mir nicht ins Haus, sagte die Mutter. Und schon gar nicht ohne Käfig, sagte der Vater. Gut, aber dann falle ich jetzt sofort tot um, sagte Bimbo und fiel um. Ach du meine Güte, sagte die Mutter. Na, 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 sagte der Vater. Kriege ich jetzt so einen Vogel oder nicht? Sagte Bimbo, der tot auf dem Boden lag. Na schön, sagte die Mutter. Aber nur mit Käfig, sagte der Vater. Da wurde Bimbo wieder lebendig und ging einen Vogel kaufen. Nach einer Stunde kam Bimbo wieder zurück. Wo hast du denn deinen Vogel? Fragte der Vater. Stinkt er auch nicht? Sagte die Mutter. Er kommt gleich, sagte Bimbo. Da kam der Vogel herein. Es war ein wunderschöner, weißer Schwan. Ach du meine Güte, sagte die Mutter. Na, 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 sagte der Vater. Das ist mein schöner, weißer Vogel, sagte Bimbo. Dieser Schwan kommt mir nicht ins Haus, sagte die Mutter. Schwäne gehören nicht in die Wohnung, sagte der Vater. Gut, aber dann falle ich jetzt sofort tot um. Hör endlich mit der Umfallerei auf, schrie die Mutter. Das wird dir gar nichts nützen, sagte der Vater. Ich bin tot, sagte Bimbo. Tote kriegen bei uns kein Nachtmahl, sagte die Mutter. Wenn du tot bist, brauchst du auch keinen Vogel, sagte der Vater. Gut, dann werden wir eben im Wald leben, sagte Bimbo, stand auf und ging weg. Ach du meine Güte, sagte die Mutter. Na, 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 sagte der Vater. Und der Schwan ging auch weg. Als Bimbo in den Wald kam, war es fast dunkel. Da kommt ein Fremder, heulte die Eule. Einer, der nicht hierher gehört, zischte die Schlange. Einer, den wir nicht mögen, schnurrte der Fuchs. Einer, vor dem ich mich fürchte, jammerte der Hase. Wir wollen ihn verjagen, heulte die Eule. Ja, vertreiben, zischte die Schlange. Dass er nie mehr wiederkommt, schnurrte der Fuchs. Und mir nichts tun kann, jammerte der Hase. Soll ich ihm die Augen aushacken, heulte die Eule und flatterte. Soll ich ihn vergiften?
zischte die Schlange und züngelte. »Soll ich ihn in die Waden beißen?« schnurrte der Fuchs und riss das Maul auf. »Ich kann kein Blut sehen«, jammerte der Hase und verschwand in seiner Höhle. Da kam der Schwan hinter Bimbo her. »Oh weh, er ist nicht allein«, heulte die Eule. »Er hat einen mächtigen Beschützer«, zischte die Schlange. »Wir können ihm gar nichts tun«, schnurrte der Fuchs. »Hoffentlich tut er uns nichts«, jammerte der Hase. Und Bimbo sagte, »Jetzt seid einmal alle ruhig«, und legte sich schlafen. Und der Schwan deckte ihn mit seinem Flügel zu. Der Mond ging auf und wanderte über den Himmel, und Bimbo schlief. Und der Mond ging wieder unter, und Bimbo schlief. Dann wurde der Himmel hell und die Sonne ging auf. Bimbo wachte auf und sagte zu seinem Schwan, »Komm, wir gehen einen Riesen suchen.« Und sie gingen einen Riesen suchen. Bimbo und sein Schwan kamen zu einem Riesen. »He, du Riese!« sagte Bimbo. »Ja!« brüllte der Riese und rollte die Augen. »Wir haben dich gesucht«, sagte Bimbo. »Ich merke es«, brüllte der Riese. »Hast du keine Angst vor uns?« sagte Bimbo. »Ich? Angst? Ha, ha, ha! Du solltest lieber Angst vor mir haben!« »Ich habe aber einen mächtigen Beschützer.« »Den fress ich zum Frühstück, genau wie dich!« »Das wollen wir aber sehen«, sagte Bimbo. Da machte der Riese einen Schnapper und fraß Bimbo und den Schwan auf einen Bissen auf. »Gutes Frühstück«, schmatzte er, und dann rülpste er, dass alle Blumen verwelkten. In dem Riesen drin aber flatterte der Schwan ganz schrecklich mit den Flügeln, flatterte und flatterte, und das machte dem Riesen ein fürchterliches Rumoren im Bauch. »Mir ist ganz schlecht«, stöhnte der Riese und rollte mit den Augen. »Das war kein gutes Frühstück«, jammerte er. »Mir ist so elend«, heulte er. Und das Rumoren und Rumpeln in dem Riesen wurde immer ärger. Es schüttelte den Riesen ganz furchtbar. Und dann riss er das Maul auf und schwapp war Bimbo wieder draußen. Und schwapp kam der Schwan hinten nach. Und schwapp kam alles hinterher, was der Riese so in der letzten Zeit gefressen hatte. Kinder und Fahrräder und Hunde und Seifenblasen und Zirkusse und Rennautos und Siebenschläfer und Kastanienbäume und Korallen und Murmeltiere und Gelächter und Leberkäse und Sardinen und Büchsenöffner und Schaltjahre und Kanonendonner und Karamellen und Gummibärchen und Colaflaschen und Pommes und Fritten und Eiscreme und Ketchup und Schlagobers und Hilfeschreie und Flussbetten und Flusspferde und Abflussrohre und Flüsterwitze und Aspirin und Kellerstiegen in Aspik und gefüllte Nauschalen und ein kleines Nixerl im silbernen Büchserl und Lebkuchenherzen und türkische Honigmänner und Kuddelfleck und Katzenzungen und Kerzenleuchter und Armleuchter und Knopfleuchter und Goldhamster und Meerschweinchen und Schildkröten und Aquarien und Pfauen und junge Hunde und Wellensittiche und Kanarienvögel und weiße Mäuse und graue Mäuse und Feldmäuse und Spitzmäuse und Blaumeisen und Kohlmeisen und Ameisen und ein Floh.« »Fein«, sagte Bimbo, »jetzt können wir nach Hause gehen.« »Ich bin wieder da«, sagte Bimbo, als er nach Hause kam.
Wie siehst du denn aus? Geh gleich in die Badewanne, sagte die Mutter. Eine Eule hat mir fast die Augen ausgehackt, sagte Bimbo. Tu, was deine Mutter dir sagt, sagte der Vater. Eine Schlange hat mich fast vergiftet, sagte Bimbo. Und gib mir die dreckigen Sachen zum Waschen, sagte die Mutter. Und ein Fuchs hat mich fast in die Waden gebissen, sagte Bimbo. Tu, was deine Mutter dir sagt, sagte der Vater. Und ein Riese hat mich gefressen, sagte Bimbo. Natürlich, sagte die Mutter. Ja, ja, sagte der Vater. Aber mein tapferer Schwan hat mich immer beschützt und hat mir das Leben gerettet und hat den Riesen gekitzelt, dass er mich ausgespuckt hat. Und deswegen darf mein tapferer Schwan jetzt bei mir bleiben, sonst falle ich tot um. Also, wir werden sehen, sagte der Vater. Wenn du brav bist, sagte die Mutter. Und dürfen die, die der Riese ausgespuckt hat, jetzt auch bei mir wohnen? Sagte Bimbo. Ja, ja, aber jetzt geh ins Bad, sagte die Mutter. Da kamen alle herein. Alle Kinder und Fahrräder und Hunde und Seifenblasen und Zirkusse und Rennautos und Siebenschläfer und Kastanienbäume und Korallen und Murmeltiere und Gelächter und Leberkäse und Sardinen und Büchsenöffner und Schaltjahre und Kanonendonner und Karamellen und Gummibärchen und Colaflaschen und Pommes und Fritten und Eiscreme und Ketchup und Schlagobers und Hilfeschreie und Flussbetten und Flusspferde und Abflussrohre und Flüsterwitze und Aspirin und Kellerstiegen in Aspik und gefüllte Nauscheln und das kleine Nixerl im silbernen Büchserl und die Lebkuchenherzen und türkischen Honigmänner und Kuttelfleck und Katzenzungen und Kerzenleuchter und Armleuchter und Knopflöchter und Goldhamster und Meerschweinchen und Schildkröten und Aquarien und Pfauen und junge Hunde und Wellensittiche und Kanarienvögel und weiße Mäuse und graue Mäuse und Feldmäuse und Spitzmäuse und Blaumeisen und Kohlmeisen und Ameisen und der Floh. Und alle marschierten in Bimbos Zimmer und der Floh machte die Tür hinter ihnen zu. Ach du meine Güte, sagte die Mutter. Na, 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 sagte der Vater. Und jetzt gehe ich baden, sagte Bimbo.